In diesem Video stellen wir die besten Bodendecker vor, die nicht nur schnell wachsen, sondern auch effektiv Unkraut in deinem Garten verdrängen. Diese Pflanzen sind ideal, um deinen Garten rasch zu begrünen und dabei den Pflegeaufwand zu minimieren. Immergrün Das Immergrün ist ein beliebter Bodendecker, der nicht nur durch seine schöne, ganzjährige Grünfärbung besticht, sondern auch schnell wächst. Mit seinen kräftigen Wurzeln bedeckt es den Boden zügig und lässt Unkraut keine Chance. Zudem ist das Immergrün äußerst anspruchslos und gedeiht sowohl in sonnigen als auch in schattigen Lagen, was es zu einer hervorragenden Wahl für nahezu jeden Garten macht. Waldsteinier Die Waldsteinier, auch als Goldbeere bekannt, ist ein schnell wachsender Bodendecker, der besonders für schattige Gartenbereiche geeignet ist. Mit ihren leuchtend gelben Blüten im Frühjahr und ihrem dichten Blattwerk sorgt sie dafür, dass Unkraut keine Chance hat. Diese Pflanze ist pflegeleicht und kann sich auch in schwierigen Böden gut etablieren, was sie zu einer hervorragenden Option für eine rasche Begrünung macht. Efeu Efeu ist ein extrem widerstandsfähiger und schnell wachsender Bodendecker, der auch in schwierigen Lagen gedeiht. Diese Pflanze ist besonders effektiv darin, Unkraut zu verdrängen, da sie den Boden mit ihren dichten Ranken komplett bedeckt. Efeu benötigt kaum Pflege und ist sowohl für sonnige als auch für schattige Standorte geeignet, was ihn zu einer vielseitigen Wahl für jeden Garten macht. Kriechspindel Die Kriechspindel ist ein vielseitiger Bodendecker, der schnell wächst und eine dichte, bodenbedeckende Schicht bildet. Sie ist besonders attraktiv durch ihre immergrünes Laub und ihre Fähigkeit, Unkraut zuverlässig zu verdrängen. Diese Pflanze ist äußerst robust und kommt sowohl mit Sonne als auch mit Schatten gut zurecht. Ein weiterer Vorteil der Kriechspindel ist die Frostbeständigkeit, wodurch sie das ganze Jahr über ein attraktives Bild im Garten abgibt. Dickmännchen Das Dickmännchen ist ein weiterer hervorragender Bodendecker für schattige bis halbschattige Standorte. Diese Pflanze wächst schnell und bildet einen dichten Teppik, der Unkraut effektiv unterdrückt. Besonders auffällig ist das glänzende, dunkelgrüne Laub, das dem Garten das ganze Jahr über eine frische Optik verleiht. Das Dickmännchen ist pflegeleicht und benötigt nur wenig Aufmerksamkeit, was es zu einer ausgezeichneten Wahl für eine unkomplizierte Gartengestaltung macht. Storchenschnabel Der Storchenschnabel ist ein sehr pflegeleichter Bodendecker, der besonders schnell wächst und durch seine üppigen Blütenpracht besticht. Diese Pflanze ist bekannt dafür, Unkraut zuverlässig zu verdrängen, da sie den Boden mit ihrem dichten Laub komplett bedeckt. Der Storchenschnabel ist ideal für sonnige bis halbschattige Standorte und verleiht dem Garten mit seinen zarten, rosa bis violetten Blüten ein farbenfrohes Aussehen. Gänsekresse Die Gänsekresse ist ein schnell wachsender Bodendecker, der sich durch seine Robustheit und die Fähigkeit, Unkraut zu unterdrücken, auszeichnet. Besonders in Steingärten oder Anhängen kommt diese Pflanze gut zur Geltung. Im Frühling begeistert sie zudem mit einer üppigen Blüte in Weiß, die einen schönen Kontrast zu ihrem grünen Laub bildet. Die Gänsekresse ist pflegeleicht und wächst auch in nährstoffarmen Böden gut. Diese Bodendecker bieten die perfekte Lösung, um deinen Garten schnell und effektiv zu begrünen, während sie gleichzeitig das Wachstum von Unkraut unterdrücken. Egal ob in der Sonne oder im Schatten, diese Pflanzen machen es dir leicht, einen schönen und pflegeleichten Garten zu gestalten. Welche dieser Bodendecker wirst du in deinen Garten einsetzen? Lass es uns in den Kommentaren wissen und abonniere unseren Kanal, um keine weiteren Tipps und Tricks rund um Haus und Garten zu verpassen.